nachts im Wald. »Hast du das gehört, Frosty?« flüsterte Hörnchen. Es war mitten in der Nacht und stockdunkel im Wald. Frosty und seine Freunde lagen unter ihrem Lieblingsschlafbaum und schliefen. »Was soll ich gehört haben?« grunzte Frosty und rieb sich die Augen. »Na, dieses Knacken«, flüsterte Hörnchen. »So ein schrecklich unheimliches, gruseliges Knacken. Es kam aus dem Wald.« Frosty richtete sich auf und schaute sich um. »Hm, ich sehe nichts. Und wenn wir nichts sehen, dann ist da auch nichts«, meinte Frosty, klang dabei aber irgendwie nicht ganz überzeugt. »Ich glaube ja eher nicht, dass wir ein Knacken überhaupt sehen könnten«, sagte Swifty skeptisch. »Ob das diese wilden Tiere sind?«, wisperte Hörnchen. »Die wilden Tiere sind doch wir«, flüsterte Stachel, »und wir sind alle hier.« »Oder der Hirsch!« »Das ist bestimmt der Hirsch«, raunte Mausi und kroch ein wenig tiefer in Frostys Fell, wo sie sich versteckt hatte, nachdem Hörnchen sie geweckt hatte. »Der Hirsch ist auf der anderen Seite der Lichtung und schläft«, sagte Würfel leise und schüttelte den Kopf. »Der ist das nicht gewesen.« »Woher willst du denn das bitte wissen?«, sagte Frosty. »Es ist stockfinster, und außerdem sind Maulwürfe nicht gerade für ihren scharfen Blick bekannt.« Er kniff die Augen zusammen und plierte in Richtung Lichtung. »Also, ich sehe nichts.« »Ich kann zwar nicht so gut gucken wie ihr«, antwortete Würfel, »aber dafür richtig gut hören. Und gerade höre ich nichts Gefährliches. Außer dem Hirsch. Und der ist gerade nicht gefährlich, weil er auf der anderen Seite der Lichtung liegt und schläft.« ich wundere mich«, sagte Frosty. »Das kannst du hören?« Würfel nickte und rollte die Augen, was in der Dunkelheit keiner der anderen sehen konnte. »Ihr müsst nur genau hinhören. Dann könnt ihr alle Geräusche des Waldes erkennen«, meinte Würfel. »Das da ist das ganz leise Rauschen des Windes in den Blättern. Und das da, das Murmeln des Baches. Und das da, das leise Schnarchen des Hirsches. Die Biber hört man auch noch an den Stämmen beim Dammnagen. Die machen ihre Nachtschicht. Und...« Würfel stutzte. Das Knacken war jetzt deutlich zu hören. Grübelte Würfel. Ich kenne das Geräusch irgendwoher. Irgendwoher kenne ich das Geräusch. Jetzt habe ich es auch gehört, stieß Swifty hervor. Es klingt wie ein Klacken. Klack, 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 klack. Das sind nur meine Zähne, stammelte Hörnchen. Wieder war das Knacken zu hören. Alle erstarrten. Uiuiuiuiui, das Geräusch erinnert mich an etwas, wisperte Würfel bedenklich. Was? Zischte Hörnchen. Was ist es? Das klingt wie das Knacken eines Feuers, murmelte Würfel nachdenklich. Ein Feuer? Stieß Swifty hervor. Ein Feuer im Wald? Ein Waldbrand? Gemach, Gemach, sagte Frosty und legte Swifty beruhigend einen Arm auf die Schulter. Wenn hier irgendwo ein Feuer wäre, würden wir es riechen können und sehen. Also kein Grund zur Panik. Swifty schmiegte sich dichter an Frosty. Hörnchen flitzte an Frostys Rücken hoch und verkroch sich vor Angst bebend neben Mausi in Frostys dichtem Fell. Würfel streckte den Kopf weiter in die Luft und lauschte in die Dunkelheit. Und wieder war das Knacken zu hören, dieses Mal noch näher als die Male zuvor. Die Tiere kauerten sich unter ihrem Lieblingsschlafbaum zusammen und horchten in die Dunkelheit. Alles war still. »Ich glaube, jetzt ist es weg«, flüsterte Frosty vorsichtig. Das Knacken kam wieder, lauter als zuvor, und jetzt war es direkt hinter ihnen. Die Tiere drehten sich ruckartig um und sahen Horst hinter sich stehen. »Was macht ihr denn da?« fragte Horst erstaunt. »Wieso schlaft ihr nicht?« »Weil da so ein Geräusch ist«, wisperte Mausi mit zitternder Stimme aus Frostys Fell. »So ein unheimliches, gruseliges Knacken«, sagte Hörnchen. Ich hab nichts gehört«, sagte Horst und warf sich eine Eichel in den Mund. Das Knacken, als Horst die Eichel zerbiss, hallte laut und deutlich durch den nächtlich stillen Wald. Die Tiere starrten ihn entgeistert an. »Was denn?«, sagte Horst und hörte auf zu kauen. »Warum starrt ihr mich so an? Ein Mitternachtssnack ist doch nicht verboten. Wollt ihr auch was von den Eicheln abhaben?«